Schwalben von Gustav Falke Hoch in die blauen Lüfte schwingt die Schwalbe sich vom Dach, und ehe ihr Zwitscherruf verklingt, schwingt sich die zweite nach. Die dritte folgt, die vierte auch, flitzt feilschnell hinterher. Nun schwimmen über Dunst und Rauch sie frei im Sonnenmeer. Sie tummeln wie die Fischchen sich im unbegrenzten Reich. Ich freue ihres Treibens mich und seh's doch täglich gleich. Wie nisten sie so traut und treu am heimischen Gebälk. Sie kehren alle Jahre neu, ich werde alt und welk. Eins aber, Schwalben, blieb mir doch und bleibt wohl länger mir. Die Herzgedanken fliegen noch und höher noch als ihr, bis in ein Licht so hell und klar, wie ihr es nie erschaut, und bauen wohl noch ein Nestchen gar, wo nie ein Vogel baut. damit. Bis zum nächsten Mal. Vielen Dank.